Grüßt euch Leute zusammen. So, mal ein Video jetzt von unserem Abend hier. Ne? Schaut mal, unser Kamin brennt schön. Jetzt sind wir ohne elektrisches Licht oder ohne Licht. Die Frau kommt gleich. So, die Frau kommt gleich, hat's gesagt. Habt ihr das gehört? Ne? Die macht gleich Licht. Echt? Und die Wärme da, die der ausstrahlt, ne? Die ist so schön, ist die, ne? Ja. Ne? So. Oh, jetzt habt ihr, Ganz. jetzt seht ihr ganz, aber ihr habt ja schon in andere Videos auch gesehen, ne? Ja, aber ich möchte es nochmal sagen. Ne? Das hat mein Mann alles selber gemacht. Ne? Finde ich auch ganz Ne? toll. Andere finden vielleicht nicht schön. Wir finden ihn sehr, sehr schön. Dann muss ich mal, jetzt schwenke ich mal um. Wir haben natürlich auch, wie gesagt, schon mal, ne? Wir haben natürlich auch eine Zentralheizung, ne? Aber die Wärme, die jetzt der Ofen hier auswirft, ne? Da ist die Zentralheizung gar nichts, ne? So, wie ich schon erwähnt habe, jetzt zum Beispiel, wir haben jetzt bei uns vom Gas her, wir haben jetzt dieses Jahr, also von unserem Gasanbieter, das Schreiben gekriegt, also unser Gas ist jetzt für die monatlichen Zahlungen um 3.300 Forint gekürzt worden. Das sind ungefähr Das sind ungefähr, sind das jetzt einmal 8 Euro. Ne? Circa. Ne? circa. So, ne? Natürlich, wie gesagt, wir haben nur unsere Zentralheizung auf Gas. Ne? Alles andere haben wir auf Strom. Dafür hatten wir uns jetzt den Strom um 2.000 Forint erhöht. Ne? Monatliche Zahlung. Das sind umgerechnet. 5 Euro umgerechnet. So, also wir haben also theoretisch jetzt dann 1.300 Forint pro Monat gespart, was jetzt ca. 16.000 Forint im Jahr sind. Unsere Ne? Mole. Ah, da kommt unser Mole. So, Die guckt da mal. ne? Ja, und jetzt hat mir meine Frau wieder rausgebracht und die Katze, jetzt weiß ich nicht mehr, was ich sagen wollte. Ne? Einen schönen Abend und Pelle. Ja, auf jeden Fall, dann wünschen wir euch noch einen schönen Abend. Ne? Macht's gut und ich bedanke mich und wir bedanken uns fürs Zuschauen. Für Abo und beziehungsweise einen Daumen hoch würden wir uns freuen. Tschüssi zusammen.